Bruxismus oder Zähneknirschen ist ein Zustand, bei dem eine Person unbewusst ihren Kiefer zusammenpresst und mit den Zähnen knirscht, oft während des Schlafes. Dies kann zu erheblichen Schäden an den Zähnen sowie zu Kiefer- und Kopfschmerzen führen. Einige Menschen, die im Schlaf mit den Zähnen knirschen, wenden dabei bis zu 113 kg Kraft auf, was mit der Zeit ihre Zähne knirschen kann. Bruxismus ist eine häufige Erkrankung, von der etwa 8 bis 10% der erwachsenen Bevölkerung betroffen sind. Sie tritt häufiger bei Kindern und Jugendlichen auf, kann aber in jedem Alter auftreten. Es gibt zwei Arten von Bruxismus: Wachbruxismus, der tagsüber auftritt, und Schlafbruxismus, der während des Schlafs auftritt. Schlafbruxismus gilt als schwerwiegender, da er auftritt, wenn die Person sich des Verhaltens nicht bewusst ist, was mit der Zeit mehr Schaden anrichten kann. Die genaue Ursache des Bruxismus ist nicht vollständig geklärt, es wird jedoch angenommen, dass er mit einer Kombination von Faktoren zusammenhängt, darunter Stress- und Angstzustände, bestimmte Medikamente, Schlafstörungen, Alkohol- und Tabakkonsum und bestimmte Erkrankungen. Die beim Zähneknirschen ausgeübte Kraft kann je nach Person variieren, aber Studien haben gezeigt, dass die durchschnittliche Kraft, die beim Zähneknirschen ausgeübt wird, etwa 200 bis 250 Pfund pro Quadratzoll, PSI, oder 13, 8 bis 17, 2 kg cm2 beträgt. Dies entspricht etwa 113 Kilogramm Kraft, die ausreicht, um erhebliche Schäden an Zähnen und Kiefer zu verursachen. Die Auswirkungen von Bruxismus können abgenutzte oder abgeflachte Zähne, abgebrochene oder rissige Zähne, Kieferschmerzen und Kopfschmerzen sowie Erkrankungen des Kiefergelenks, TMJ, umfassen, die Schmerzen und Schwierigkeiten beim Öffnen und Schließen des Kiefers verursachen können. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass Bruxismus eine häufige Erkrankung ist, die erhebliche Schäden an Zähnen und Kiefer verursachen kann. Es ist wichtig, sich behandeln zu lassen, wenn Sie vermuten, dass Sie an Bruxismus leiden. Zu den Behandlungsoptionen gehören Mundschutz, Stressbewältigungstechniken und bestimmte Medikamente. Bruxismus ist ein Zustand, der durch unbewusstes Zusammenpressen des Kiefers und Zähneknirschen gekennzeichnet ist und tagsüber oder im Schlaf auftreten kann. Es betrifft etwa 8 bis 10% der erwachsenen Bevölkerung, mit einem höheren Vorkommen bei Kindern und Jugendlichen. Die genaue Ursache des Bruxismus ist nicht bekannt, es wird jedoch angenommen, dass er mit verschiedenen Faktoren wie Stress, Schlafstörungen, Medikamenteneinnahme und Erkrankungen zusammenhängt.